meine Lieben und willkommen zum heutigen Video hier auf meinem Channel Dani Whalen. An alle neuen Besucher, ich hoffe, ihr habt ganz viel Spaß bei meinen Videos. Wenn es euch gefällt, lasst gerne ein Abo da und einen Daumen nach oben. Das können auch alle anderen machen. Und dann gibt es heute ein kleines Q&A, in dem ich eure Fragen beantworte, die ihr mir auf Instagram gestellt habt. Jeder, der mal irgendwas wissen wollen würde oder eine Frage gerne stellen würde, egal was und um was es geht. Ich bin ein offener Mensch. Ich antworte eigentlich auf so gut wie alles. Der kann das gerne mal auch unter diesem Video machen oder einfach auf Instagram up to date bleiben, wenn ich wieder rumfrage nach Fragen für Q&As. Das mache ich auch hier im Community-Post ab und an. Also stay tuned. Und dann legen wir auch schon los. Die erste Frage ist, was hast du für Haare? Also dickes oder dünnes Haar? Ich habe jetzt keine richtig dickes Haar, aber auch nicht super dünn. Something in between. Ich habe vor allem viele Haare. Also das hier ist, also inzwischen, gut, es ist, ja, nee, so lange ist es auch gar nicht her, als ich beim Friseur war. 5 Wochen circa, 4, 5 Wochen. Ich gehe alle 6 Wochen und alle 12 Wochen lasse ich mir die Haare auch ausdünnen. Also es ist immer so, alle 6 Wochen färben und jeden zweiten Besuch davon werden die Haare geschnitten und dann eben auch ausgedünnt, weil ich einfach so viele Haare habe. Und es ist aber auch echt praktisch, wenn man damit viel machen kann. Glaubst du an die einzig wahre Liebe? Tief in meinem Inneren bin ich dann doch ein bisschen romantisch. Und ich könnte mir schon vorstellen, dass es so einen, ja okay, vielleicht, ja, doch so einen Deckel auf der Welt gibt für jeden Topf irgendwie. Liebe ist glaube ich, was, also bin ich mir ziemlich sicher, was vor allem mit viel Arbeit einfach auch verbunden ist und mit Selbstreflexion und mit dem Willen auch, dass etwas funktioniert. Also ich glaube nicht, dass irgendwas, nur weil man ineinander verliebt ist, funktioniert, wenn sich dann aber niemand irgendwie anstrengt oder man nicht auch einfach arbeitet. Aber ich glaube, dass es eine Person für jeden Menschen auf der Welt gibt, mindestens eine Person, wo irgendwie alles so passt und harmoniert, mal abgesehen davon, dass man sich attraktiv und süß und was weiß ich denn was findet, dass man da wirklich von Liebe sprechen kann und deswegen, ja, ich denke schon. Wie war es bei Let's Glow und wie bist du dazu gekommen? Ja, das wurde öfter gefragt. Ich bin folgendermaßen dazu gekommen. Ich wurde angeschrieben von den Studios, von den Fernsehstudios. Die haben im Endeffekt, sorry, ich muss die ganze Zeit hier rumfummeln, weil mich nerven mir gerade die Haare hier so. Jetzt liegen sie wieder schön. Super. Sie haben mal nach Leuten gesucht, die Make-up oder überhaupt Styling begeistert quasi sind und die Lust hätten, mir sowas mitzumachen. Also man wurde eben angeschrieben dann und es wurde gefragt so, hey, hättest du da Bock drauf? Und ich dachte erst, es wäre ein Scherz, weil ich dachte so, was will denn das Fernsehen von mir? Und es hat dann aber, ja, ich hab dann aber geantwortet und dann hat es auch funktioniert und dann war ich da eben mit dabei. Wie war's? Das war grundsätzlich auf jeden Fall interessant und lehrreich. Ich habe viele liebe, tolle Leute kennengelernt. Vor allem, den meisten Kontakt habe ich vor allem noch mit Ludi. Ganz liebe Grüße an dieser Stelle raus an Daniel Ludi Bitch. Ein unglaublich talentierter Mensch, by the way. Und ich werde zu... mir fällt gerade nicht ein, was ich sagen wollte. Ich werde auf jeden Fall sein Instagram mal in die Infobox hauen, damit ihr mal gucken könnt, was Ludi so den ganzen Tag treibt. Wie gesagt, ich habe gerade irgendwie vercheckt, so in meinem Kopf war so der Satz und auf einmal so weg. Und da habe ich eine liebe Freundschaft quasi geschlossen. Ich habe ganz viel Know-how mitgenommen und ich habe auch einfach mal die Experience gemacht, beim Fernsehen mitzuarbeiten. Und das war auch der Grund, warum ich da mitgemacht habe eigentlich. Er sagte mir so, nie. Und dann dachte ich mir so, okay, aber wie oft kommst du dazu, irgendwo beim Fernsehen irgendwie was zu machen? Und eigentlich ja nie. Vor allem ich selber würde mich auch nie wo bewerben tatsächlich, weil I don't know. Nee, ich glaube nicht. Also außer es wäre irgendwas super krasses, wo ich sagen würde, so das mache ich. Aber jetzt halt so für so eine Show hätte ich mich, glaube ich, nie selber da beworben. Aber es hat mich dann auch einfach irgendwie so ein bisschen gerührt. So, schön, die findet mich talented und schreibt mich an, let's do it. Und es war aber dann wirklich sehr anstrengend. Es kam, glaube ich, nicht ansatzweise so anstrengend drüber im Fernsehen, wie es dann wirklich gewesen ist. Also vor allem, ich habe ja so einen ganz anderen Biorhythmus, ne? Also wir mussten ja immer super früh aufstehen und ich stehe normalerweise halt so zwischen 9 und 10 auf und gehe aber auch erst zwischen 2 und 3 ins Bett. Jetzt hätte ich da spätestens um 11 oder 12 eigentlich ins Bett gehen müssen, damit ich pünktlich um irgendwann zwischen 5 und 6 wieder aufstehen kann. Und ich war nach 2 Tagen tot. Ich war völlig im Eimer tatsächlich.
Und ja, aber es war auf jeden Fall eigentlich eine ganz interessante Experience. Es war viel Stress, körperlich und mental tatsächlich, aber hatte schon was. Also wenn da weitergemacht wird und man sich dann bewerben kann, wer Lust auf sowas hat, man darf halt kein gelernter Make-up-Artist oder irgendwie sowas sein oder Friseur. Also alles, was so eben das in die Richtung geht, was man halt machen muss. Man muss da einfach so einen Bock drauf haben. Und dann geht das. Wenn du nach Wien ziehen würdest, in welchem Bezirk würdest du gerne wohnen? Das fragen mich wirklich viele Leute tatsächlich, die aus Wien sind oder schon öfter in Wien waren oder vielleicht Verwandte haben oder irgendwas. Ich habe jetzt also anders. Der Bezirk, in dem ich von Anfang an eigentlich immer untergebracht war, weil da die Ferienwohnung war, in die ich das erste Mal, also als ich das erste Mal in Wien gewesen bin, in der ich da gewohnt habe und auch seitdem eigentlich immer wieder wohne, weil ich halt die Vermieter jetzt kenne. Es ist so einfach die Stammwohnung, in der ich immer bin, die ist im 15. Bezirk. Da sind viele so, aber da sind doch so viele Ausländer und ich bin dann immer so, ne? Also tatsächlich ist es so, 15. fände ich gar nicht so blöd, weil man ist sehr schnell am Westbahnhof. Und da werden gerade auch, ich gucke hier immer mal wieder Wohnungen an, und da werden auch gerade sämtliche Wohnungen, Altbau, mir ist ja wichtig Altbau, wunderschön renoviert. Also jetzt auch nicht, dass da der ganze alte Boden rausgerissen ist, es wird einfach alles wieder schön aufpoliert und ist einfach richtig schön. Und mir ist das persönlich total egal, wenn ich in Bezirken bin, wo mehr Zugezogene oder Menschen mit Migrationshintergrund leben, weil ob mein Nachbar aus Deutschland, Österreich, Italien, Slowakei, Tschechien, Ungarn oder keine Ahnung woher ist, ob der grün, blau, lila, gelb oder keine Ahnung was ist, I don't care at all. Hauptsache, die Leute sind nett. Der Rest ist mir total wurscht. Also ich bin der letzte Mensch, der irgendwen wegen irgendwas verurteilt, wo er herkommt, wie er aussieht oder sonst irgendwas. Das ist mir sowas von egal. Deswegen interessiert mich das eigentlich gar nicht, solange es angenehm ist, dort zu wohnen. Und ich habe eher Freunde von mir wohnen im 10. Fand ich eigentlich auch ganz schön. Da ist es ungefähr das Gleiche. Und am Ende des Tages ist mir eigentlich nur wichtig, dass ich eine gute Anbindung mit den Öffentlichen habe, dass ich nicht ganz weit oben oder unten total am Rand der Stadt wohne. Also ich bin doch gerne dann innerhalb von so 15 bis maximal 20 Minuten wirklich im Stadtkern und habe einfach eine gute öffentliche Anbindung. Es soll eine Altbauwohnung sein. Wenn das Treppenhaus und die Fassade vom Haus auch noch richtig schön alt ist, dann wäre das dreamy. Also der Rest ist mir eigentlich tatsächlich egal. Hauptsache, ich komme überall gut hin und brauche nicht allzu lange, bis ich in der Stadt bin, und die Wohnung muss halt schön sein und ich muss mich halt da in dem Haus wohlfühlen, und der Bezirk interessiert mich wenig, weil ich finde, dass fast jeder Bezirk irgendwas hat, was richtig toll und interessant ist und diesen Bezirk ausmacht, und deswegen, ich kann mich da gar nicht entscheiden, welchen ich jetzt da am tollsten quasi finde, weil es gibt überall so viele Schönes und man ist aber auch einfach überall schnell, und ja, deswegen lasse ich mich quasi überraschen, wohin es mich dann verschlägt. Wenn du nochmal auf die Welt kommen würdest, was würdest du anders machen? Was würde ich anders machen? Ich glaube gar nicht so viel. Ich bin immer viel angeeckt, auch interfamiliär, einfach weil ich jemand bin, der am liebsten seinen eigenen Weg geht und sich nicht wirklich belehren lässt. Ich finde es aber eigentlich gar nicht so, ja, falsch, könnte man sagen. Weil ich habe dadurch viele Erfahrungen gemacht und bin auch, finde ich, einfach selber gewachsen. Was ich nicht machen würde oder was ich skippen würde, wäre, dass ich mir nicht meinen Berufswunsch ausreden lasse. Ich wollte ja eigentlich auf die FOS und dann studieren. Kunst, Geschichte, Schauspiel, das waren so die Sachen, wo ich gesagt habe, so das wäre voll meins. Und das habe ich aber am Ende nicht gemacht, und das ärgert mich sehr, und das würde ich anders machen. Ich würde sagen so, okay, das ist eure Meinung, aber ich mache es anders, und mir egal, wenn ich dann keine Unterstützung da bekomme irgendwie, aber ich mache mein Ding und folge quasi meinem Traum. Das würde ich auf jeden Fall anders machen, und dadurch würde ich ja dann wahrscheinlich einfach auch diesen Lebensabschnitt skippen, in dem ich ziemlich viel Blödsinn gemacht habe, in dem ich mich selber auch ein bisschen kaputt gemacht habe. Und das sind so die einzigen 2 Dinge, die ich anders machen würde. Der Rest passt eigentlich. Also, und ich glaube, selbst wenn ich Dinge anders gemacht hätte, ich hätte trotzdem mit vielen Personen angeeckt und Stress gehabt, weil ich einfach jemand bin, der
der Erfahrungen machen will und sein eigenes Ding durchziehen will und einfach auch irgendwie anders tickt als der Großteil von den Leuten hier auf dem Land. Also ich glaube, jedem recht machen können, hätte ich es nie machen können und das wäre auch nicht meine Intention, wenn ich nochmal auf die Welt kommen würde. Aber ich würde mehr tun, was ich machen möchte, ohne den Hintergedanken, okay, ich höre jetzt doch mal auf die und die Person und was anders. Und ja, ich würde noch mehr mich selbst verwirklichen wollen. Wie alt bist du, wurde gefragt. Sogar 3-mal. Wow. Danke. Ich bin am 29.12.1994 geboren, das heißt, zum jetzigen Zeitpunkt bin ich 25 Jahre alt. Wie lange bist du schon YouTuberin und wie kamst du auf die Idee? So, und da muss ich jetzt, glaube ich, einfach mal gucken, wann ich eigentlich das erste YouTube-Video hier hochgeladen habe. Und währenddessen schnattere ich ein bisschen, weil man ist ja nicht automatisch, finde ich, YouTuber, wenn man so ein YouTube-Video hochgeladen hat. Ich habe angefangen, mich als YouTuber zu bezeichnen, auch mit noch relativ wenig Abonnenten. Ab dem Moment, wo ich wirklich angefangen habe, richtig daran zu arbeiten, und meine App lädt nicht, das liebe ich ja total. Und da muss ich jetzt eben einmal gucken, wann habe ich angefangen, regelmäßig YouTube-Videos hochzuladen. Beziehungsweise eigentlich muss ich gar nicht gucken. Jake hat mich da immer sehr gefördert und das war dann vor gut 2 Jahren, wobei da auch regelmäßig so, aber ich habe mich hingesetzt, habe mir Pläne gemacht für YouTube-Videos und habe versucht, es möglichst regelmäßig hochzuladen. Dann hatte ich mal wieder einen Break und so weiter. Aber ab dem Zeitpunkt vor 2 Jahren circa, würde ich sagen, YouTuber. Und wie kam ich auf die Idee? Das war eigentlich zufällig. Ich habe Anfragen bekommen von Mädels aufgrund von Shooting-Fotos, wie ich da und da meine Haare gemacht habe und wie mache ich denn mein Make-up. Und ich habe eine Zeit lang immer dann so Romane geschrieben, um das zu erklären. Und die waren alle so, haha, danke, so nach dem Motto, das ist nett, dass du die Arbeit gemacht hast, aber ich kann damit gar nichts anfangen. Und dann dachte ich mir so, na gut, dann machst du doch einfach ein YouTube-Video und stellst es einfach online, dann kannst du jeder angucken und fertig. Und das hat bei einigen Leuten Anklang gefunden und die fanden das toll und mir hat es Spaß gemacht. Dann war es mir aber ein bisschen unangenehm, weil ich mir dachte so, ja, warum sollte ich jetzt YouTube machen? Da zerreißen sich bestimmt voll viele Leute das Maul, so ein bisschen so, ja, die Dani, die denkt jetzt, sie ist YouTuber. Das war so meine Angst irgendwie so ein bisschen, dass so ein Feedback kommt, bis ich halt dann Jake kennengelernt habe und der hat es halt dann nach ein paar Monaten, wo wir zusammen waren, mitbekommen. Und hat dann gemeint, so, oh, das ist doch voll cool und mach das doch weiter und mega. Und habe mich dann voll gepusht und unterstützt und dachte mir so, okay, cool. Und mir hat es ja auch wirklich Spaß gemacht. Es war eigentlich einfach nur so, dass ich Angst hatte vor der Reaktion von außen, wenn ich jetzt da wirklich so mich hinsetze und sage, so, ich lade regelmäßig YouTube-Videos hoch. Ja, genau. Und so kam ich eigentlich dazu. Es hat sich so angeschlichen. Die letzte Frage, wann ist dein Buch fertig? Wann ist mein Buch fertig? Ja. Also im Endeffekt gibt es gibt verschiedene Unterteilungen in diesem Buch, ganz kurz, damit man einen Überblick hat. Es spielt ja in den 50er Jahren und ich habe eigentlich also ich habe mir alles rausgesucht, was in München und weltweit in der Zeit passiert ist, von Sommer 1953 bis Dezember 1959. Das heißt, das ist so die Zeitspanne, in der mein Buch spielt und zwar jeden Monat dieser Jahre. Und ich bin jetzt bei, ich glaube, Oktober 1954. Und diese Jahre sind quasi so die großen Überkapitel und die einzelnen Monate sind so quasi Unterkapitel sozusagen. Das heißt, ich habe noch sehr viel vor mir, was ich noch schreiben muss. Eigentlich in meinem Kopf weiß ich, was mit den Leuten passiert und alles. Also ich kenne meine Charaktere, ich weiß, was wird ihnen widerfahren. Ich weiß auch ungefähr wann. In meinem Kopf ist es also so gut wie fertig, das Buch eigentlich, aber ich muss es eben noch schreiben. Also so dieser rote Faden ist in meinem Kopf bis zum Ende hin eigentlich gespannt vorhanden, aber der Rest, ne? Das heißt, ich habe keine Ahnung, wann mein Buch fertig ist. Ich hätte ja gerne einfach mal so 2 Wochen Zeit, wo ich nicht arbeite, nichts für YouTube mache, kein Fotoshooting und nichts, sondern einfach nur schreibe und zwar jeden Tag. Das ist so ein bisschen schwierig. Ich versuche möglichst 1, 2, 3-mal die Woche mal mehr, mal weniger zu schreiben, dass ich wenigstens irgendwas daran gearbeitet habe. Ich denke, dass ich auch morgen zum Beispiel fast den ganzen Tag nur schreiben werde. Und da kommt man dann schon gut voran, aber natürlich nicht so, wie wenn man richtig Zeit hat, um zu schreiben. Und vor allem, wenn es dann erstmal fertig geschrieben ist, was ich jetzt mal denke, dass noch 1 Jahr auf jeden Fall dauern wird. Ja, doch, ein Jahr auf jeden Fall. Mindestens. Dann muss es ja noch Korrektur gelesen werden, es muss überarbeitet werden. Also da kommt ja dann noch viel. Es ist ja nicht so, als ob ein Buch fertig geschrieben ist. Ich bringe das jetzt irgendwo hin, lasse das binden, schick's durch die Welt und dann ist so, bam.
es ist der neue Bestseller und steht ganz oben im Regal bei Hugendubel, sondern zwischen dem, ich bin fertig mit Schreiben und zwischen dem und jetzt schicke ich es irgendwo hin und schaue, ob es jemand verlegen möchte, liegt ja nochmal viel Zeit. Also bestimmt nochmal ein Jahr. Also weil so ein ganzes Buch zu überarbeiten, nochmal durchzulesen, zu lektorieren, Korrektur lesen, blablabla, das ist ja auch nochmal zeitaufwendig. Und dann, wie gesagt, muss ich erstmal jemanden finden, der es verlegen möchte. Auch wenn es ja einige Bücher auf der Welt gibt, die auf jeden Fall schon sind und die auch verlegt worden sind. Und ich halte mein Buch eigentlich schon für gut. Also auch das Feedback, das ich von Leuten bekommen habe, denen ich es mal so zum Probelesen gegeben habe, die waren auch alle so, nice, nice. Und darauf gebe ich jetzt einfach mal ganz viel. Ja, aber, wie soll ich sagen, aber es ist natürlich nicht fix, dass es jemand am Ende verlegen möchte und dann müsste ich das halt alles selber machen und ja. Also bis das Ganze erscheint, könnte ich mir schon vorstellen, dass es auf jeden Fall noch 2 Jahre sind. Aber auch hier lasse ich alle eigentlich teilhaben am Prozess, am Schreibprozess und an der Entwicklung des Buchs über Instagram. Also folgt mir da gerne, wenn es euch interessiert. Und wenn ihr mal gerne ein Video hättet, wo ich euch so ein bisschen die Person vorstelle und um was es genau geht in dem Buch, oder genau, ich will ja nicht total viel spoilern, aber so grob, sagt mir das gerne, dann mache ich mal ein Video nur zu dem Buch. Dann ist das ja für mich auf jeden Fall schon eine fixe Tatsache, dass ich dieses Buch rausbringen möchte. Und ja, also wen es interessiert, sagt mir in den Kommentaren einfach gerne mal Bescheid. So, ich möchte immer die Q&As möglichst kurz halten eigentlich. Das ist wahrscheinlich schon wieder ewig lang jetzt. Danke auf jeden Fall für alle, die mir Fragen geschickt haben. Wenn ihr Zuschauer noch Fragen hättet, schreibt sie unter das Video, schickt mir eine E-Mail, schickt mir eine Nachricht auf Instagram und zum nächsten Q&A sind dann bestimmt auch eure Fragen mit dabei. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns ganz bald zum nächsten Video. Bye!